Oh, Kamera läuft. Darf ich auspacken? Du darfst auspacken. Boah, Schere. Das ist ja gut verpackt. Warte mal. Na, Lilly, feierst du mit? Aber sehe ich ja. Lilly. Hi. Spiel weiter, ich pack aus. So. So, das ist Teil Nummer 1. Das musste ich jetzt festhalten, wie süß sie ist. Das ist Teil Nummer 1. Ja. Da hoffe ich, dass das auch so ist, wie ich dachte, sonst muss ich was nachbestellen. Oh, ich habe hier schon Karton gerissen. Also das ist das Geschenk von meinem Mann. 1 von 2 Geschenken sogar. Jetzt habe ich hier den Karton schon angerissen. Ich weiß immer noch nicht, was das ist. Pass auf. Aus der Wunschliste wohlgemerkt. Ja. Ja. Was ist das? Hä? Was soll das sein? Ein Vibrator? Ambilight. Nee! Du hast echt die Lichter geholt? Ja. Ich dachte mir, jetzt ist die Frage, ob da 2 sind oder 1. Wenn es nur 1 ist, hole ich dir Die noch eins sollten ein Zweier-Set nach. sein. Wenn nicht, hole ich dir noch 1 nach, weil die sollen ja so neben den Monitor und alles. Und ich war die ganze Zeit- am Fernseher oder wo auch immer die das hinmachen. Ich war die ganze Zeit so am Rätseln, was da drin sein kann. Jetzt musst du nur gucken, ob da 2 sind. Mein Mann hat mir die... Ah, Moment, guck mal, die kann man dann hierfür nutzen. Und dafür nutzen. Dafür nutzen. Ja, ich habe mir Gedanken gemacht mit Hab ich schon angerissen, das ja. macht nichts. Die kann man auch mit Händen steuern, ne? Ja, ich glaube schon. Mit irgendeiner App. Unten musst du auch aufmachen, sonst kannst du nicht ziehen. Oh, was Und hinten kompliziert. auch noch. Ach, nee, das auch noch. Muss ich jetzt mal hin. Hinten. Ja, dann hast du es hinter dir. Wer das auch zugemacht hat, der gehört gelyncht. So, und jetzt kannst du draus ziehen, schieben. Wie auch immer. Ob überhaupt. Ah, rausdrücken. Noch ein Kleber. Na, wer hätte das gedacht? Ja, man muss ja. Ah, nee. Oh, das sind 2, Schatz. Sind 2? Das sind 2. Ich war nämlich fast der Überzeugung, es war nur 1. Das ist die Anleitung. Oh, die wiegen ja gar nichts. Ja, deswegen. Guck mal, hier ist sogar ein Klebestreifen dran. Ja, deswegen habe ich mich ja gewundert, so ein bisschen, ob da nur einer drin ist. Ich hole mal alle draus. Fernbedienung haben wir dabei. Stecker haben wir dabei. So ein Ständer haben wir dabei. Nur ein? Dann haben wir das dabei. Sollten eigentlich 2 Dann sein. haben wir den Stecker. Warte, ich tue das. Lass mal zur Seite. Den Karton, den halte ich mir noch. Ja, beides, also kann ich hier reinpacken. Kann man nur einstimmen. Das sind eigentlich dann für 2 sein, oder? Gucken. Und jetzt dieses. Oh. Nee, da sind 2 bei. Ah, sehr gut. Gut, dass ich hier noch einen Stecker frei habe. Ja, was ein Zufall, ne? Habe ja Glück gehabt. Ich weiß noch nicht mal, wo ich das dann hinpacke. So, ich stecke erstmal rein, damit wir mal gucken. Music. Ja, muss auch erstmal Musik laufen. Oh. Sieht man in dem Video nicht, aber es ist jetzt so mehr oder weniger. Bläulich. Ja, warte mal, da müsste ich hier mal ausmachen. Wie geht das hier aus? Man kann es auch dunkler stellen, dass es nicht ganz so hell ist. Licht aus. Stage. Oh, guck mal. Sieht man jetzt in dem Video gar... Doch, sieht man. Ja, Wenn man hier unten hinguckt, dann sieht man die Lichter. Du musst das indirekt machen, dann sehen die das. Siehst du? Wow. Wie geil ist das Und denn? irgendwie sollte wohl auch Musik reagieren. Ja, hier, Movie oder Music. Tada! Ich mach ein Video.
Ich habe jetzt Ambilight. Jo, Geschenk Nummer 2 von meinem Mann. Genau. Das erste ist schon angeschlossen. Ja, das habe ich jetzt hier schon mit Stranger Things am Laufen. Und das zweite packe ich jetzt aus. Was ist denn da drin? Ich bin kein Verpackungskünstler, deswegen wird immer dicker, immer dicker. Alter, was hast du da gemacht? Ja, Das hätte ich mir aufheben sollen für den Stream. Wäre lustig gekommen. kommt doch bestimmt jetzt auch lustig. Hey, braucht man noch für den Kamin. Ja, wie öffne ich das denn jetzt? Ohne was kaputt zu machen. Das rappelt ja schon. Ist da was kaputt? Oh, wenn es rappelt, ist das nicht gut. Wo öffnet man das? Aber schon mal anfangen. Warte, Und jetzt wird's belohnt, jetzt wird's belohnt. Jetzt ist vorbei. Jetzt ist vorbei. oh. Komm raus. Ist mein. Oh geil, das sind aber nicht die Ekelbohnen, ne? Nein. Hoffe ich mal. Das sollten die Süßen sein. Oh. Die, worauf du wirklich Bock hast. Guck mal. Jetzt zeig mal rein. Die sehen ja den Boden noch nicht. 1,4 Kilo. Yeah. Boah. Ich sag ja, das ist was fürs Herz. Naja, für den Körper. Ekelbohnen würde ich dir nicht holen. Ekelbohnen habe ich noch. Nee, will ich dir auch nicht holen. Dann wird's ja Spaß. Also Jelly Bellies und Ambilight von meinem Mann für meinen Arbeitsplatz. Ist das nicht schön? Oh, haben muss. In die Kulisse. Wie macht man das denn auf? Ich dachte ja immer, man macht hier so dann auf. Ich habe das ja nur gesehen und einfach auf eine Liste geklatscht. Mehr habe ich nicht gemacht. Oi. Oi. Oh. Dankeschön. Da kannst du deinen eigenen Cocktail zusammenmixen, wie du das gerade Bock Boah, hast. ist Schwarz das- oder Torte und so was. Du kennst das ja alle. Mein Mann ist der Beste. Mal sehen, wie lange der Eimer hält bei mir. Wenn man... Siehst du? Böses oben. Und ich hab's jetzt auf Video. Der ist schon runtergeplumpst. Wenn man den Mann einmal einkaufen schickt, ne? Nein. Man sieht ja überhaupt nicht, wie alt ich heute werde. Nein, sieht man nicht. Überhaupt nicht. Ach ja, und da ist ja auch noch ein Teller.